Herzlich willkommen, mein Name ist Ben. Heute koche ich Auberginen-Curry mit Fladenbrot. Aubergine eigentlich wie Schwamm. Ich kann aufsaugen den Geschmack, genau wie Soja geschnitten. Deswegen heute mache ich einen leckeren Marinaden-Geschmack. Und dieser Geschmack ist sehr interessant und sehr lecker. So, machen wir anfangen. Heute wichtige Zutaten brauche ich Kokosmehl, Sojasahne, Aubergine, Koriander, Mandelmus, Ingwer, Senf, Sojasnetze, Curry, Paprika und Tomatenmark. Zum ersten schneide ich die Aubergine. Aubergine einfach nur Würfel schneiden. So, in Süße geben. Jetzt ein bisschen Salz. Mischen. Salz ist hier Wasser raus und nachher kann man gut marinieren. Deswegen jetzt lasse ich 10 Minuten. Und Wasser kochen, ein bisschen Salz dazu. Wasser ist kocht. Sojasnetze dazu. Sojasnetze kochen, ca. 10 Minuten bis das weich ist. Weiter mache ich Marinaden, ganz einfach. Sojasahne, Senf, Tamarine, bisschen Salz und Schwarzpfeffer. Ganz einfach, oder? Das ist perfekt. Dieser Geschmack, was ich gerne und nachher marinieren, ist genau so der Geschmack. Schnitzel schon 10 Minuten gekocht, jetzt abgießen. Kalt spülen. Fest ausdrücken, die Wasser alle weg. Und Aubergine auspressen. So. Brauche viel Kraft. Wenn kleines Stück schneide, brauche ich nicht so viel Kraft. Ich habe zu großes Stück geschnitten. Voilà! Das wieder zurück hier. So, jetzt Schnitzel mit Aubergine zusammen. Und das Marinadensoße ist ein bisschen säuerlich. Alle dazu. Und mischen. Jetzt Aubergine und Schnitzel erziehen diese Marinadensoße. Das ist wahnsinnig, sehr lecker. Und jetzt das alles zusammen in der Backblech.
Einfach schön für alle verteilen. Liegt sehr schöner Geschmack. Also, jetzt backen ich ca. 20 Minuten. Weiter koche ich die Currysoße. Ganz einfach. Nüsse in den Topf. Ein bisschen Ingwer reiben. Und Tomatenmark. So, ca. 2 Minuten kurz rüsten. Und ein bisschen Currypulver. Paprikapulver. Das sehr schnell verbrennen. Nur einfach kurz und Wasser abdurchen. Riecht sehr gut. Weiter, Jakobsirup. Und Tamari-Soße. Und Kokosmilch. Ein bisschen Salz. Und Pfeffer. Und Bananenmus. Sehr cremige Currysoße. Lass fertig gebacken. Lecker. Das in den Topf geben. Alle zusammen vermengen. Jetzt kann man anrichten. Ganz einfach. Noch ein bisschen Koriander. Dieses Rezept passt sehr gut mit Fladenbrot. Fladenbrot, Rezept steht unten im Link. Das ist eine wunderbare Kombination. Cremig, würzig und dieser Geschmack alle im Mund. Sehr schöner Aroma. Das werde ich erklären, muss probieren selber. Und sag für mich, was mir gefallen, okay? Also, vielen Dank fürs Zuschauen. Bis anderes Mal. Tschüss. Das ist ein leckeres Rezept und einfach.